Ich such hier immer noch sieben Schwarzdorn. Halt die blöde Kuh. Schützt euch richtig. Kauft Rüstung von Grilka. Freunde, ich sau mehr aus. Draußen kann die Meer vollkommen. Rifton steht unter meinem Ich habe schon viel von euch und eurem Süßholzgeraspel gehört. Hey. Bin ein Profi-Raspler. Schwarzdorn. Ach so. Die da drum, oder wie? Mein Gott. Die wird um mich fliegen. Hier gibt's ja ewiges Hin und Her, gell? Du, sag mal, der Harald. Ein Säbel hab ich. Aus dem Weg. Der Sohn des Jarls. Das hat ja ganz schön gedauert. Hier, bitte. Für eure Umstände. Makelloser Amethyst, jawohl. Also gut. Einen hab ich schon mal. Habt ihr diese Krieger aus Hammerfell gesehen? Haben unsere Kundschafter neue Informationen zu diesen Drachenberichten? Pass auf, wo spricht denn die Festung? Ja, meine Dame. Bei diesem Hey, das ist aber gemütlich. Vorfall in Helgen war, wie es scheint, Verzeiht, aber ihr seht nicht besonders gut aus. Fühlt ihr euch, weil ich etwas getan habe, zu dem keine Seele in diesem blutbesudelten Haus des Krieges den Schneid hat. Ich habe es gewagt, meine Meinung zu sagen. Ich habe es gewagt, vom Kaiserreich und von den Lügen zu sprechen, die von Ulfric, dem Anführer der Sturmmäntel, verbreitet wurden. Jetzt hat mir meine Mutter mein Erbe aberkannt und mich eingekerkert wie einen gewöhnlichen Verbrecher. Und mein Bruder hat sich praktisch von mir losgesagt. Seid vorsichtig mit dem, was ihr hier sagt. Ihr werdet feststellen, dass Auflehnung nicht von jedem hier freundlich aufgenommen wird. Ulfric liegt nur eines am Herzen. Und das ist Ulfric selbst. Er hat sich zum zukünftigen Großkönig von Himmelsrand erklärt und trampelt jeden nieder, der ihm in den Weg kommt. Er hat eine Rebellion gegen jene angezettelt, die die Verehrung von Talos abschaffen wollen, und benutzt das als seinen Kriegsruf. Sein Anliegen mag gerechtfertigt sein, aber der Mann selbst ist eine einzige Lüge. Alles, was ihn bewegt, ist seine Gier nach dem Thron. Also gut? Der Ulfric. Der Meister der Sturmmäntel. Auf, oder? Hatten wir einen Termin? Nein. Ging es um eine Lieferung? Ich kann mich nicht erinnern. Ein Termin. Brauch keine Termine. Aber hallo, gute Frau, da bin ich richtig. Schau mal weg. Ach so, mach die Tür zu. Es zirkt. Weg das. Tränke brauch ich. Für meine Abenteuer. Trollfett, warte mal, das brauch ich ja. Frostsalze. Oh, sorry. Pass auf, genug geräubert, schon, oder? Weiß ich nicht, die Zutaten, brauch ich die. Ein großer Alchemist bin ich nicht. Bitte verzeiht meine Unordnung. Guten Tag. Jemand interessiert sich für das, was ich tue? Erstaunlich. Nun, ich will es euch gern erklären. Meine Experimente drehen sich um ein magisches Konstrukt und eine Zutat, die es dem Konstrukt erlauben wird, ein dauerhaftes Feld harmonischer Energie aufrechtzuerhalten. Das müsst ihr auch nicht. Es ist nämlich blanker Unsinn. Es wird nie funktionieren. Nein, nein, nein. Ich muss es doch umkehren. Ich muss der Reagenz die harmonische Energie zuführen und sie dann mit der richtigen Beschwörung verwenden. Wo hatte ich nur meinen Kopf? Nach der ersten Methode hätte es doch nie funktioniert. Warum habt ihr denn nichts gesagt? Sieben. Erstaunlich. Daran hatte ich nicht gedacht. Allein die Lösung der Differentialgleichungen würde Monate dauern. Vielleicht sogar Jahre. Trotzdem eine revolutionäre Idee. Moment mal. Ich sehe da ein kleines Problem mit eurer Theorie. Wie wollt ihr ohne einen Seelengreifer dauerhaften Magicka-Brand vermeiden? Gleichen. Null über teilen. Seid ihr denn total verrückt? Einen Seelenstein schlucken? Das muss der brillanteste und unerwartetste Lösungsansatz sein, den ich seit langer Zeit gehört habe. Er löst alle Probleme und hält dazu noch das Feld stabil. Jetzt brauche ich nur noch... Moment, worüber sprachen wir gerade? Pass auf, Hilfe. Ja, dabei könnte ich wirklich etwas Hilfe gebrauchen. Vielleicht einen Assistenten. Nein, nein, nein. Vielleicht einen Vertrauten. Nein, zu viel Chaos. Ja, Frau Zauberin, brauchst du Hilfe? Das Organisieren ist gewiss nicht meine starke Seite. Ganz und gar nicht. Ich brauche jede Hilfe, die ich bekommen kann. Wenn ihr mir einige Dinge besorgt, könnte ich mit meiner nächsten Versuchsreihe beginnen. Wie ihr euch sicher vorstellen könnt, bin ich sehr vergesslich. Ich verlege oft Dinge. Ich muss wirklich lernen, meine Sachen beisammen zu halten. Ich brauche meinen Dwemer-Rührlöffel, meinen Orichalcum-Barren und meinen mächtigen Seelenstein. Am besten sofort. Bringt mir diese Dinge und ich werde mit Freuden an euch experimentieren. Nein, nein. Ich meinte natürlich, es wird mir eine Freude sein, euch zu belohnen. Ausgezeichnet. Ich kann es kaum erwarten. Aber warum steht ihr denn noch hier? Oh, ja. Ihr müsst ja wissen, wo alles ist. Das wäre sicher hilfreich. Das darf ich nicht vergessen. Pass auf. Zuerst der Schutzzauber, dann die Beschwörung. Wir werden immer mehrer, so winger. Als Jarl Lailas, seid ihr in einer offiziellen Angelegenheit hier? Ich behalte euch im Auge. Nee, Mann. Keine Plauderei mehr. Hey, was soll denn das? Ich vermute, ihr belästigt mich aus gutem Grund. Natürlich. In dieser Stadt geschieht nichts ohne meine Zustimmung. Der Jarl hat ein offenes Ohr für mich. Und die Wächter habe ich in der Tasche. Macht mir jemand Ärger, besuche ich die Diebesgilde. Macht mich jemand zornig, gehe ich zur Dunklen Bruderschaft. Daran solltet ihr beim nächsten Mal denken, bevor ihr eine so dumme Bemerkung macht. Aber hallo. Aus dem Weg. Ich glaub, die is nicht zum Scherzen aufgelegt. So, sie sitzen da wie die Einser. Der Jarl. Als Vogt von Rifton kann ich euch leider nur begrenzt helfen. Aber als Vogt diene ich als Mittler zwischen der Jarl und ihren Untertanen. Ich kümmere mich außerdem um das politische Alltagsgeschäft hier in Rifton. In letzter Zeit habe ich alle Hände voll damit zu tun, gegen diese lächerlichen Korruptionsvorwürfe in unserer Festung anzugehen. Es gibt Leute, die glauben, die Jarl tue nichts für diese Stadt, dass sie korrupt sei und von der Schwarzdorn-Familie regiert werde. Ich kann euch versichern, dass nichts von dem stimmt. Wir haben alles im Griff. Ihr seid in Rifton willkommen, solange ihr unsere Gesetze befolgt. Und das ist der Jarl. Oder die Jarl. Willkommen in Rifton. Hausherr oder Kleidelo. Was kann ich für euch tun? Auch wenn ich Ulfrics Sache als gerecht ansehe, mache ich mir Sorgen um die Bewohner von Rift. Wie können sie ihr ohnehin schon hartes Leben weiterleben, wenn dunkle Wolken über ihnen hängen? Ich fühle mit ihnen. Wenn wir doch nur mehr Geld hätten, dann könnte ich sie wie meine eigene Familie beschützen. Mit den Sturmmänteln im Rücken plant Ulfric, die Truppen des Kaiserreichs aus Himmelsrand zu vertreiben und unsere Beteiligung am Weißgold-Konkordat zu beenden. Viele haben im Kampf für diese Sache das Leben gelassen. Ich fürchte, das Land wird noch Jahre mit Blut befleckt sein. Ihr wisst sicher vom großen Krieg zwischen dem Kaiservolk und den Elfen, die sich selbst der Aldmeri-Bund nennen? Nachdem sich der Rauch verzogen hatte, wurde das Weißgold-Konkordat unterzeichnet. Es sollte ein Bündnis sein, das für Frieden im Kaiserreich sorgen sollte. Eine der Bedingungen des Vertrags war das gesetzliche Verbot der Anbetung von Talos. Für die Sturmmäntel war das der Augenblick, in dem es für jeden wahren Nord unwürdig wurde, für das Kaiserreich einzutreten. Ich wünsche euch eine gute Reise. Ja, schauen wir mal. Genug geplaudert. Lasst mich raten. Jetzt holen wir wieder ein bisschen Ärger. Jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. Ja, es gibt einen Trankmischer hier in der Stadt. Aber der befindet sich auf dem unteren Weg. Pass auf, gibt da hinten. Seid also auf der Hut, wenn ihr euch... Die Jarlgemächer. Haben die was? Scheiße, haben schon. Aber kann ich verkaufen. Sibbi Schwarzdorn. Hol die blöde Kuh. Ich frage mich, was ein Drachenblut anfängt, wenn die Graubärte es erst einmal zu sich gerufen haben. Wenn ihr wahre Töchter und Söhne von Himmelsrand kennt, dann sagt ihnen, sie sollen nach Windhelm eilen. Ulfric Sturmmantel erwartet sie. So, ein paar Münzen, die die nicht brauchen. Der nächste Kaiserliche, den ich sehe, ist tot. Mir reicht's mit der Plauderei. Früher war ich auch ein Abenteurer, aber dann habe ich einen Pfeil ins Knie bekommen. Die Gemächer des Jarls. Nein. Die plündern wir das nächste Mal. Missachtet das Gesetz und ihr missachtet mich. Wir sollten vielleicht noch ein paar Aufgaben abarbeiten. Damit wir aufsteigen. Schwarzdorn. Edelsteine, Tränke, exotische Zutaten. Schützt euch richtig. Kauft Rüstung von... Legt euch lieber hin. Ihr seht nicht gut aus. Etwas Training. Seht es euch an. Die hat ein bisschen Kohle. Weil auf den brauch ich. Die haben wir aus. Ein Saphir, weg damit. Warte mal, das Training, das brauch ich. Ich werde euch zeigen, wie ihr euch wirksam schützen könnt und dabei dennoch schnell auf den Beinen bleibt. So, hab ich schon. Ich werde euch zeigen, wie ihr euch wirksam schützen könnt. Ich habe diesen Müll schon in ganz Himmelsrand verkauft und komme gerade so über die Runden. Ich bin nicht hier, um neue Freunde zu finden. Und ob ihr mit eurem Kauf zufrieden seid, interessiert mich nicht im Geringsten. Ich brauche nur das Geld. Je eher ich aus Himmelsrand verschwinden kann, desto besser. Ist das euer Ernst? Der Krieg zerreißt das Land. Die Drachen sind zurückgekehrt. Himmelsrand entwickelt sich nicht zum Positiven. Ich an eurer Stelle würde hier verschwinden, bevor ihr in einem dieser Steingräber endet. Kommt wieder, wenn ihr mehr Gold ausgeben wollt. Ja, gut. Ja, den besten Kundenservice in ganz Himmelsrand. Nein, tut mir leid. Nichts. Die Arbeit in der Fischerei von Rifton ist hart, aber sie bringt etwas Geld in meine Tasche. Sibbi Schwarzdorn. Wo war die? Da ist keine Sau, gell? Sie war zumindest nicht dabei draußen, oder? Scheiße, uff de annere Seiten. Kummt mich gern um. So, wie schaut's aus jetzt? Zur nächsten Aufgabe, dad ich sagen. Der Falkenring. Wimmerwind. Azurer Stern, wie schaut der aus? Do gehn mer um.